Misa do Miska. Misa Bada. Zarbdash. Jarbla. Oh. So, der Mikey räumt emol langsam auf da. Wird schon besser. Jetzt Moment emol, können mer uns denn eigentlich irgendwas kaufen? Also, wo mer brauchen könnten? Vielleicht emol, pass auf. Wollten wir denn nicht en neuen Kühlschrank? Das wär doch e Idee, oder? Die Kohle hätten mer ja. Das is der Chill-Out-Kühlschrank, den haben mer mal weggehört. Das war der da. Dann holen mer uns jetzt en bissel teuren. 106. Bei dem war's 105. 108 und Umgebung 4. 3000, ja, das. Wie wär's denn mit dem da? 1800 Simoleons? Das geht ja eigentlich. Von der Farb her passt einer, oder? Und der hat da irgendwie weniger Display, oder wie? Alter. Jetzt hab ich mich richtig erschrocken. Die Carla hat grad ihren 10. Fähigkeitspunkt gekriegt in der Gartenarbeit. Das müsst damit, Moment einmal. Die müsst jetzt da perfekt sein. Genau, da is jetzt alles voll. Und irgendwas hab ich gelesen, sie kann Multikulti-Pflanzen anpflanzen. Was auch immer das heißen mag. Jetzt weiß ich schon wieder nicht, wie lange ich aufnehm. Hätt eigentlich mal auf die Uhr schauen müssen. Nacktbaden, das kann einmal sich abschminken. Kochfähigkeiten verbessern. Ja, braucht nicht unbedingt, weil der sowieso sich verbrennen lässt. Aber wir wollten doch in die Disco. Und zwar, pass auf, in die Schinderei, die is da herum. Pass auf, die besuchen wir mit. Na, da gehen wir los hin. Also im Moment lassen wir noch schlafen, damit er fit is. Und dann schicken wir den mal zum Abdancen. Die Carla is relativ fit noch, gell? Wir könnten doch eigentlich die irgendwie plaudern lassen, oder? Der Lebenswunsch von der Carla war Autorin. Und im Moment sind wir Gärtnerin. Wir lassen uns mal ein bisschen mit dem Sindbad telefonieren. Mit dem versteht sie sich zwar nicht wirklich, aber is ja wurscht. So, er geht jetzt nicht zocken, sondern er geht nicht schlafen, weil er voller Koffein is. Dann darf er sich jetzt einen Fall suchen, oder? Damit er was zum Tun hat. Oder auch nicht. Die verlorene Brieftasche. Befrage Julian Knack. Ja, jetzt haben wir einen Fall. Ja, da schauen wir doch gleich vorbei, oder? Ja, Aldi, du deerst jetzt emol schleiche do. So, der Kork steht emol auf, dass der mol zum Abdancen geht. Und den müssen wir mal wegschicken, oder dass es sich mal schleicht. Genau, du schleichst emol und telefonierst woanders. Was hast du wegwerfen? Ach so. Ja, wenn die nix zum Tun hat, dann kann se gleich wieder in den Garten rausgehen, oder? Moment einmal. Wenn sie Autorin werden möcht, was muss sie denn da machen? Vielleicht irgendwas schreiben, oder? Sie kann auch ein, warte, Moment, ein Sachbuch schreiben, und zwar vielleicht über Gartenarbeit. So, die kann schreiben. Und wir schauen zum Carlo mit. Der ist nämlich grad in der Disco. Da schau her. Ein Buch müssen wir benennen. Pass auf, was machen wir denn da? Schreiben wir mal. Das schreiben wir. Ein bayerischer Garten. Das trifft sich ganz gut, glaub ich. Was ist da? Das ist doch ein Polizist. Oh ja, was ist denn das für einer? Was ist die Ramona Popel? Ja, das ist ein super Name. Und da geht's auch fern, oder wie? Ach so, da haben wir so eine Lounge. Was ist da? Ist das, wen das? Die Jade Greenwood. Und der Mikey hat grad einen Gegenstand gekriegt. Was, um Umwandlung bitten? Was denn für Umwandlung? Schauen wir mal. Wamsi, Oopie-Dow. Da müssen wir vielleicht mal mit der plaudern. Ibraman. Musalakini. Ja. So, die Amy arbeitet im Wellnesscenter. Was ist denn los? Nevi? Können wir da mit der tanzen? Moment. Asim Vidor. Ja, Grellick. Argo. Alter, jetzt stehen wir mitten in den Flammen drin. Das macht sie bestimmt gut. Was? Was? So, was damit jetzt? Zusammen tanzen. Genau, er tut einmal ein bisschen Spaß haben. Und die Carla hat weitere Kapitel gschrieben in dem Bichi, in „Ein bayerischer Garten“, also wo ma grad vorher eigegeben haben. Ja, ich glaub, das macht sich gut, wenn ma da die Ding in die Luft jagen. Eine Runde ausgeben, das kann ma mache. 80 Simoleons. Im Moment hamma's ja e bissel auf der Taschen. Da geht's eigentlich. Und das kann ma aa mal wieder bei Gelegenheit mache. Pass auf, jetzt tun ma mal die Runden ausgeben. Die Penny Fuchser. Ach, die gibt's aa noch. Bei der kann ma uns aa noch rächen. Ja, Alter, halt du da mol. Halt du mol da mol. Weil wir was zum Saufen brauchen. Oh ja, wer is denn das da? Die Pummeler andersrum. Was treibt denn sie da? So, seht ihr das anders? Da sind wir mal nett und bringen irgendwas. Macht Eindruck. Vielleicht können wir sie jetzt um eine Umwandlung bitten. Ich weiß gar nicht, was das für eine Umwandlung ist. Ach, die Umwandlung. Ja, das trifft sich gut in seinem Alter. Ja, der Karl hat die ultimative Umwandlung, also die ultimative Wahl getroffen. Jetzt ist er Vampir. Na, der hat vielleicht ein Leben als Bayer. Haben wir denn damit wenigstens seine Lebenserwartung verlängert? Ich weiß gar nicht. Auf jeden Fall, glaub ich, wenn er Vampir ist, darf er bei Sonnenlicht nimmer außigehen. Weil sonst wird er gebrutzelt. Gibt's eigentlich da ein Klo? Voll, ich glaub, wir müssen auf das andere. Das ist nämlich das Damenklo. Wer kommt denn da daher? Der Newton Becker. Jetzt tut er wild tanzen, ja, das bin ich mal gespannt. Ja, so wild schaut das gar nicht aus, oder? Was, die machen schon zu um 4? Gut, wenn der Karl eh schon allein zusammenkommt, dann können wir auch gleich mal schauen, was die anderen treiben. Ich glaub, sie is auf dem richtigen Weg, Schriftstellerin zu werden. Also wie's grad ihr Wunsch is, also der Lebenswunsch. Ein Buch schreiben. Das kannt ma mache. Oida, halt emol dei Mei. So, der Colt dut aa noch was essen. Er hat eine seltsame Verletzung, ja. Die hat er von der Amy Bull gekriegt. Oida, aber die hat en fiesen Blick drauf. Ich glaub, die muss emol dringend vielleicht emol aufs Klo gehen. Und dann dringend pennen. Aber schlafen tut er schon noch im Bett, oder? Oder hängt er jetzt irgendwie von der Decken runner? Und bei der Gelegenheit, glaub ich, muss ich mal e kleine Aufnahmepause mache. Da draußen verweckt alles. Weil Material haben wir jetzt wieder einiges. Und beim nächsten Mal werden wir dann in den Urlaub fliegen. Weil Kohle haben wir ja. Durch die ganzen Sprengungen haben wir da einiges verdient. Und können uns jetzt endlich mal den lang ersehnten Urlaub leisten. Genau, also wird dann nochmal speichern.